Op de Boumer kënn is flicken, op de Boumer sicher klar. Schuba mock Orangeli gefällt sie auch. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spass. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Op de Boumer kënn is flicken, op de Boumer sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal stehen sie Gumpen. Op de Boumer kënn is flicken, op de Boumer sicher klar. Was ist los, Orangeli? Du bist das, Bob. Ich hab zuerst gemeint, das Blech laufe von selber. Puh, schön wär's. Es ist schwer. Für was brauchst du das, Bob? Die Frau Oppliger von der Dorfschule will, dass wir während der Ferien einen deckten Veloständer bauen. Wow, super! Ja, lässig. Morgen miteinander. Guten Morgen, Herr Bauer. Ich hätte wieder mal einen Auftrag, Bob. Gern, was dürften Sie? Ich brauche ein Kek für meinen Lumpi-Hund. Wissen Sie, wenn ich aufs Feld muss, dann kann ich nicht gleichzeitig auf so einen jungen Hund aufpassen. Er nützt das aus und jagt Küngel und Hasen und bellt Schöfe an. Drum habe ich mir überlegt, das Gescheitste wäre eine Hundehütte mit einem grossen Keg, wo er kann drin umrennen kann, wenn er allein ist. Und wo er keinen Blödsinn kann anstellen kann. Ah, Lumpi! Lumpi, hör auf! Fuß! Lumpi! Du schlimmer Hund! Fuß und Platz! So, das ist besser. Lauf, Lumpi. Du gehst jetzt wieder in den Anhänger. Also, wenn Sie das Kek so schnell wie möglich könnten bauen. Ich komme gerade vorbei, Herr Bauer. Oh, danke, Bob. Können wir's bauen? Sicher klar! Grüezi, da ist Rita. Oh, mein Handy läutet gar nicht. Oh, was läutet denn? Oh, da liegt noch ein Handy, oder? Hallo? Herr Bauer? Da ist nicht der Herr Bauer. Ich habe sein Telefon gefunden. Da ist Rita. Oh, blöd. Ich wollte dem Herrn Bauer sagen, er soll an die Meersäule denken. Meersäule? Ja, er hat mir versprochen, er während der Ferien der Schulmeersäule schauen. Ich wollte sie ihm später vorbeibringen. Kein Problem, Frau Oppliger. Ich tue ihm's gerade ausrichten. Ich danke Ihnen vielmals. Adieu. Ich lüge gerade dem Bob an. Puh. Ist der Zement parat, Orangeli? Sicher klar! Er nimmt nicht ab. Er hat wieder mal sein Handy nicht eingeschaltet. Schuba, Ja, Rita, könntest du nicht dem Herrn Bauer etwas ausrichten? kein Problem. Sag ihm doch, dass die Meersäule heute vorbeikommen. Wird gemacht. Wart noch, Schuba! Ja? Nimm doch gerade noch dem Herrn Bauer sein Handy mit und sag dem Bob, er soll sein Handy anstellen. Ihr anderen kommt mit, wir müssen pressieren. Herr Bauer, Meersäule kommen, Handy abgeben, Handy vom Bob anstellen, Herr Bauer, Meersäule kommen. Das gibt dann Durst. Ich brauche etwas zu trinken. Und ein Brötli. Bob, ich habe nichts mehr zu tun. Könntest du mir... Hoppla, was ist das gewesen? Das sind meine Brötli gsi. Nein, stimmt nicht. Brötli, die würden doch saftiger quietschen. Das hat mehr tönt wie eine... Brötli-Dose. Genau, das ist es, wie eine Brötli-Dose. Oh, Entschuldigung, Bob. Kein Problem, Walzi. Das kann doch passieren. Ein Käsegurkenbrötli. Ein blattdrucktes Käsegurkenbrötli. Ja, no. Herr Bauer, Meersäule, Handy vom Bob anstellen. Herr Bauer, Meersäule, Handy vom Bob anstellen. Hey, Schuba! Entschuldigung, Lumpe, aber ich habe keine Zeit. Ich muss etwas Wichtiges erledigen. Was denn? Ich muss dem Herrn Bauer etwas ausrichten und sein Handy bringen ihm auch. Moment mal. Was? Vielleicht könntest du ihm das Telefon geben und meine Nachrichten ausrichten. Der Lumpen ist am Gumpen, Schuba. Danke, Lumpe. Da, nimm. Oh, ein richtiges Handy. Oh, jetzt hätte ich fast noch eine Nachricht vergessen. Hä? Also, sag dem Herrn Bauer, dass die Meersäule heute zu ihm kommen und der Bob soll sein Handy anstellen. Hast du kapiert? Ja. Soll ich jemandem anrufen? So ist prima, Kränli. Und vorsichtig runterlassen. Hey, ich habe alles ausgerichtet, Rita, und das Handy abgegeben. Wow, danke, Schuba. Ja, genau. Das stimmt ganz sicher, Herr Bucher. Ich bin der Chef von der Stadt geworden. Sie können mir Bürgermeister Lumpen sagen. Meine erste Aufgabe. Lumpen! Oh. Hoi, Kevin. Ist das nicht ein Bauer sein Handy? Was? Oh, wo kommt jetzt das plötzlich her? Er sucht es im Fall überall. Wo hast du es gefunden? Der Schuber hat's mir gegeben. Der Herr Bauer hat's nämlich beim Bauzentrum Bob vergessen. Ich glaube, es ist gescheiter, wenn ich es mitnehme. Du musst mir aber noch etwas ausrichten. Hä? Was denn? Also, warte mal. Heute Nachmittag kommen ganz viele Minisäule zum Herrn Bauer. Minisäule? Was ist das? Die sind eigentlich wie normale Säule, nur ein bisschen kleiner. Wahrscheinlich. Gut, Loppe, ich richte es aus. Oh, danke, Bob. Am Lumpi sein Keks sieht wirklich super aus. Und du, Lumpi, was sagst du dazu? Bitte. Ich glaube, es gefällt ihm. Herr Bauer! Herr Bauer! Ich habe Ihr Handy gefunden. Oh, super. Gut gemacht, Kevin. Und dann habe ich noch eine Nachricht für Sie. Die kleinen Säule kommen heute am Nachmittag. Säule? Was für Säule? Ich weiss auch nicht, aber sie kommen heute Nachmittag. Hä? Das ist komisch. Wann hätte ich denn kleine Säule bestellt? Ich habe gar keinen Platz in meinem Stall. Sie könnten beim Lumpi im Keks sein, bis ich einen richtigen Saustall gebaut habe. Hoppla, der Lumpi findet das, glaube ich, gar keine gute Idee. Also, das ist dann ein schöner Veloständer. Oh, danke, Frau Oppliger. Kommen, Kollegen, wir fahren beim Herrn Bauer vorbei. Vielleicht ist der Bob ja auch fertig. Oh, Rita, könnten Sie nicht gerade meine Meersäule mitnehmen? Gern, Frau Oppliger. Ich glaube, er will sein neues Haus nicht mit der kleinen Säule teilen. Ich hätte ihm dafür ein blattdrucktes Brötli. Schau, Lumpi, guti, guti. Tja, du hast eben Stil. Es sieht nicht sehr appetitlich aus. Hi, Bob. Was ist denn los? Ich habe dem Lumpi ein Kek gebaut. Aber der Herr Bauer braucht es am Nachmittag für ein paar Säulen, die sollen kommen. Und der Lumpi will einfach nicht teilen und darum... Keine Säule, Bob. Mehr Säule. Natürlich. Ich habe der Frau Oppliger versprochen, ich hüte ihre Meersäule. Wieso habe ich dann plötzlich gedacht, es kommen richtige Säule? Also, das hat mir der Lumpe so gesagt. Der Lumpe! Ich hätte sollen wissen, der hat nichts als Blödsinn im Kopf. Und ich bin sicher, dass dir niemand gesagt hat, du sollst dein Handy einschalten. Oh, was? Schon wieder vergessen. Oh, denen gefällt's, glaub ich, beim Lumpi. Und er findet's, glaub ich, auch nicht so schlecht. Eik, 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 eik.